Salü, salü, bonjour, bonjour, ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. ESC ist durch und es ist direkt weitergegangen nach Sanremo. Und falls ihr den ESC-Vlog noch nicht geschaut habt, ich mich dort reingesneakt habe, zieht euch den unbedingt noch rein, der ist wirklich wild geworden. Oh mein Gott, mir ist einfach drinnen. Und an dieser Stelle auch nochmal merci an die 1000 Abonnenten, das ist richtig crazy. Aufstehen, los! So, jetzt ist wirklich ein Zwei-Stern, klarer Fall von einem Zwei-Stern. Aber wir haben hier so ein nices Frühstück, das man immer als vor der Tür geliefert bekommt, das sehr edel ist. Und ja, sagen wir mal, die Quali ist, sind halt so die eingepackten Weckli. Hier kannst du auch noch so eins haben. Hier kannst du noch das Nussgipfel essen. Vor allem vor dem Frühstück eine Glasse. Ich muss sagen, wenn man so vor 10 Minuten noch im Tiefschlaf war, schlägt es schon ein bisschen auf den Magen, so eine Rahmglasse. Im Glasse laufen wir schon davon. So wie auch deine Chicas. That one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. You're from Africa? Ah, sì, Africa, Senegal. Ah, okay. Ecco. Hey, see you. Bonjour, ça va bien? Wie macht das Video von uns? Fragt man sich einfach. Stars. Wir kennen mich sogar in Senegal mittlerweile. Oh. Hola, ciao. Ohne Bikini, ohne Hut, ohne Sonnenbrille. Ich habe alles vergessen, was man für das Meer vergessen kann. Malingi-Hut, da hat man schon viele gute Konversationen gegeben im Ausland. Weil da bist du echt als Schweizer markiert. Bist du sonst du Käse? That one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. Nein, du nimmst jetzt den Hut nicht. Genau das ist das Ding. Ich nehme einen Hut mit. Sie nicht. Zuerst kommt, kann ich die Hut? Und dann denke ich mir so, ja, eigentlich braucht man ihn selber. Und dann fühlt man sich aber gleich ein bisschen schlecht. Dann kommt wieder 10-mal so der arme, verschöpfte Kind, der echt da neben dran steht, in so einem ungerührtes Fondue. Hast du das nicht erfunden, oder gibt es den Ausdruck? Es gibt so etwas von nicht. Aber da ich halt so social bin. Social life. Wow, Alter, du hast ja richtig den Sonnenbrand. Ja, meine Damen und Herren, so läuft es. Sonnenbrand gehört dazu. Erster Tag am Strand muss man sich immer einen Sonnenbrand holen, um wieder auf die Realität zurückgeführt zu werden. Ich creme mich jetzt ein. Und nachher creme ich mich aus. Ja, dann gehe ich ins Wasser. Let's go! Ich sage, es ist schon kälter, als ich erwartet hätte. Oh mein Gott! Hello. Da hat es verdammt grosse Fische. Rückzug, Rückzug. So Hi Weitwinkel. Guys! So we just arrived in Italy. It's the first time I've been in Europe, but yeah, I love it so far. The food is very good and the people are so kind. Wenn mir einmal nass spritzt, schiesst deine Kamera ins Wasser. Y'all ain't know her, right? Kennst du noch das, was ich mal Fühlt's nicht? Mit 10 gelernt habe? Das nice Wasserspritzen. Das haben wir in Ägypten im Es können nur 11 Narkopark. Personen auf der ganzen Welt und 8, nein, 10 davon leben in Saudi-Arabien. Und ich bin einer im europäischen Bereich, der es kann. Es ist wirklich so, die Hände zusammen haben und dann so Splash, so nicht so. Es muss so einen Strahl geben, so einen Splash. Give me the beat, I ride it like a pit bull. Some of the bad. Die Leute sagen immer, reaktivieren das Publikum, dass sie etwas in die Kommentare schreiben. Das ist gut für den YouTube-Algorithmus. Dann habe ich jetzt mal eine Frage für euch. Eine wichtige, die ihr schnell zuhören und auch wirklich ehrlich beantworten. Also seid ihr bereit? Und jetzt, das ist eine recht private Frage, aber es müssen also alle ehrlich beantworten, das Video schauen. Zwar geht es darum, habt ihr schon jemals ins Wasser gepisst oder ins Wasser geschissen? Ich mache einen Kommentar unter diesem Video. Und wenn ihr mal drin gepisst habt, könnt ihr ihn anonym liken. Und wenn ihr sogar drin geschissen habt, müsst ihr einen Kommentar unter den Kommentar schreiben. Und könnt echt so ein Schisszeichen machen. Ich darf hier nicht wie ein Pärchen posieren, sonst meinen immer alle, ich bin schon vergeben. Wie bin ich das gar nicht? Hashtag, nein, @mischa.h auf Instagram. Niemand wird dir schreiben. That one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. Alle deine Freunde sind Meine Freunde sind nur Fische, ich bin Zeuge. Ich bin Zeuge. Es ist Wir Wer kennt's, wenn man nach dem Wasser echt richtig müde ist? Es ist Blackout, Shawty kriegt ein Blackout. Oh mein Gott, hier kommt der Superman. Der Junge, weiss ich, man kann es erzählen. Shit, ey. Intens. Also vorhin 222 k, mal schauen, wie viel das der Level wird haben. Bis jetzt hat sie 105. Alle, es geht. Ballin' like I'm in the NBA. No, these rats cannot see Oh mein Gott, das ist vielleicht sogar mein Score. Oder ist jetzt fertig? Es ist fertig. Ah, wie viel hast du? 183. Nice. Drinks and drinks and drinks and drinks. Jeans Dry May. Muss Dry May. Hust, hust. Finna take off on spaceship. Hier ist es. 'Cause the last two was too famous.